damit einen wunderschönen guten Tag. Herzlich willkommen zu einem weiteren Teil von Projekt OpenSense-Router. Heute geht es um den Build dieses Computers bzw. dieses Servers. Wir bauen uns ja in ein 19 Zoll Rack-Gehäuse, was hier auch schon steht. Im letzten Teil haben wir das zusammen ausgepackt und uns ein bisschen angeschaut. Und heute gibt es dann, wie gesagt, den PC-Build. Den werde ich ohne Kommentare durchführen. Das bedeutet, ihr bekommt jetzt gleich Musik auf die Ohren und dann bauen wir das Ganze zusammen im Zeitraffer auf. Und danach kann ich euch vielleicht nochmal erklären, wie ich mir das Ganze gedacht habe. Ich bin jetzt erstmal still. Ich fange an. Ich habe selber Bock, jetzt hier ein bisschen rumzubauen und rumzuhantieren. Viel Spaß beim Video. Nach dem Intro geht es direkt mit dem PC-Build los. Also auf geht's.
already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Und damit würde ich auch sagen, war es das von diesem Part. Zusammenbau hat soweit alles gut funktioniert und im nächsten Part geht es dann schon um die Installation des Betriebssystems. Wir laden uns das System aus dem Internet runter, installieren es dann auf dem Server und schauen uns dann auch vielleicht schon mal die ersten Einrichtungsgeschichten an. Müssen wir mal gucken, wie weit wir da kommen. Ich weiß grundsätzlich noch nicht, wie viele Parts es da geben wird, aber wenn es was Neues gibt, dann halte ich euch dann natürlich auf dem Laufenden. Ansonsten danke ich euch ganz herzlich fürs Zuschauen, sage Tschüss und bis zum nächsten Mal.